Oh. So, daher ich mal zeigen, wie das funktioniert. Also sie kann es so perfekt erklären. Also, German Tutorial. Also ihr müsst euren Hals also frei machen und dabei eure Zunge runterdrücken. So, dann kommt so ein Geräusch dabei raus, wenn ihr es richtig macht. So, kurz ruhig. So. Hört ihr das? Also das hört ihr nicht gut. Und dann müsst ihr halt, also bei manchen geht es so, wenn sie ganz viel trinken, müssen wir Zum rülpsen. Beispiel. Moment. Ja. Schwipschwap, Ja. weil es halt so voll viel Kohlensäure hat. Und wer es halt so auf Kommando rülpsen kann, der braucht eigentlich gar keine Kohlensäure dafür. Ja, das ist halt Übung. Ja. Und ihr müsst es einfach gucken, weil irgendwie sterben die so Körper. Und eine aufrechte Haltung, damit die Luft gerade durch kann. Ja. Und dann, wenn ihr die Luft so, die müsst ihr so mit Unterdruck so reintun. Ja, und dann soll es eigentlich klappen, wenn ihr halt, müsst ihr halt üben. Manche, die macht das so Stück für Stück runter, so. Die schluckt es runter. Und, ja, so. Ja, Also ich bekomme beides. ja, ich auch. Also, so, wenn ihr es mit Unterdruck so runterzieht, dann ist eigentlich viel lauter. Ja. Ja, das ist ja, immer schön Fresse aufreißen, ne? Und aufrecht sitzen ist echt wichtig. Ist sauber. So machen. Und wenn es halt bei manchen voll gut klappt, könnt ihr dazu reden und so. Ja, was soll man machen? Was soll man sagen? Ihr könnt ja irgendwelche Sätze in die Kommentare so reinschreiben, die wir dann beim nächsten Video vielleicht mal sagen könnten. So. Vielleicht nicht allzu lange, weil es ist ein bisschen schwer. Ja. Was haben wir hinbekommen? Ja, nur 5 Wörter oder so. Keine Ahnung. Ja, Irgendwie irgendwelche So vielleicht mit 3, 4 Wörtern oder 5, ja, aber Lustige und so. nicht so, also nicht so lange Sätze, weil das ist echt schwer. Und wir sind gerade noch ja, was könnt ihr jetzt sagen? Ihr wollt schon weiterleiten? Also wir sind echt laut. Schmerzt mich nicht. Nach einer Weile kommt da auch irgendwie so komische Schleimhaut oder so. Schon voll eklig. Wenn man dann rülpst, dann ist das so bröckelig. Das kann auch sein, dass man nicht. Könnte sein, dass ihr auch kotzen müsst. Kotzen müsst. Nein, Spaß, aber. Warte. Und für alle, die gefragt haben, ob wir auch so furzen können, das ist was ganz anderes. Und ich meine, wir können ja nicht die Luft so
anziehen. Und so. Das ist ein bisschen unheimlich. Ja. Aber. Jetzt hat er auch ein Video gemacht mit Mary. Seht uns mal. Jetzt kommt nichts mehr. Ich bin noch verfehlt, ne? Ja. Okay. Das war's dann. Ja, sollen wir noch ein paar was sagen? Ja, ein bisschen so. So. Oh. Kriegst du hin. Sauf deine Alter. Genau. Warte. Wo bleibt mein geiler Freund? Oh. Ja, ja, ja. Verdammt. Also es kann auch vorkommen, dass euch die Luft im Magen stecken bleibt, aber ihr Dafür könnt kommt dann lauter raus. Ja, ja, ja. genau so. Ja, ja, Wir könnten euch eigentlich noch kurz zeigen, wie das sich mit Schwipschwap anhört. Also ihr habt ja jetzt das gehört. Und mit Wasser finde ich, also halt mit Schwipschwapp und so, da ist eher so nicht so harte Rübse, sondern eher so. Weil ich trinke nichts, ich mag es nicht mehr trinken. Also ich finde beides okay. Aber am Anfang ist immer, also ich würde niemals davor also gleich mit Schwipschwap oder so, mit Kohlensäure oder so anfangen. Weil erstmal so trocken, weil das ist auf Kommando übt, also auf Kommando. Und wenn ihr irgendwelche Fragen oder so habt, falls es jemand nicht versteht oder so, dann könnt ihr es auch in unsere Kommentare zu schreiben. Vielleicht Oder uns eine Nachricht schicken in YouTube oder so. Ist kein Problem. Wir gucken jeden Tag rein. ja. Und auch schönes Video teilen so. Ja, und so. Dann gibt es auch mehr Teile und so. Und vielleicht sogar noch mehr Videos und so. Das meine ich ja, Teile Videos. Oh, ja, schon wieder egal. Was könnt ihr denn noch sagen? Ich weiß, wie das funktioniert. Was? Ihr müsst was trinken. Okay, also so viel wie es geht, bis in Schwipschwap oder so ist ziemlich viel Kohlensäure drin. Dann müsst ihr einfach so viel trinken, wie es nur geht, und dann fängt es an zu brennen, weil zu viel Kohlensäure drin ist. Dann müsst ihr einfach, so wie sie es vorher erklärt hat, so die Zunge nach unten drücken und die Luft reinziehen. Dann kommt es richtig laut raus. Schon mal chillig.
Sag mir, was ich sagen soll. Ich sag's dann. Ich weiß es, ich weiß nicht. Daria, Das war zu kurz. Warte, Daria, ich. Fortsetzung folgt. liebe dich. Janina, ich liebe dich auch. Meine war viel härter. Ja, ich kann jetzt nicht. Janina, ich liebe dich auch. Ich möchte mit lachen. Jetzt krieg ich's voll gut. Oh, es ist von dir Genau. Also ich glaube, das war's dann. Und einfach schön weiter kommentieren und so. Und Fragen und Sätze und alles. Und ja, dann mal. Und so, Ich wollte eigentlich was ganz anderes sagen. so. Jetzt kommt nichts mehr. Warte, lass mich einmal trinken. Noch einmal trinken, dann sage ich was und dann nochmal trinken und dann kommt der Abschluss, okay? Okay, Abschluss. Jetzt kommt bei mir wieder. So, Bro. Und jetzt kommt der Abschluss, okay? Also. Was war das jetzt? Also, man sieht sich